Ja! Nee, dann kommst du hier. Langsam! Ja! Juhu! Langsam! Hier komm! Ja komm her! Juhu! Halt dich hier fest? Halt dich hier fest? Nee! Halt dich mal hier fest! Tito, halt dich mal hier fest! Komm! Festhalten! So, jetzt pass auf! Geh mal weg da! Geh weg! Tito, halt dich mal hier fest! Ich hab deinen Hintern drauf! Ja, du sollst nicht meinen Hintern filmen! So, Tito! Komm her! Ja! Ja! Ja, super! Jawoll! Guck her! Bravo! Bravo! Ja, super! Steh nochmal auf! Jawoll! Ja! Tito! Ja! Ja, dann nimmst du halt die Wand auch genauso schön! Jawoll! Super! Und... Blup! Guck mal, wie er dich anlächelt! Hi! So, jetzt wird langsam... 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 ... ... Wau... ... ... Und... ... Jetzt. Langsam. Ja, super. Super. Langsam. Tido, langsam. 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 Komm her. Ja. Ja. Probier's nochmal. Komm. Guck, dass die Kamera ein Steady-Shot hat. Ja, wo ich meine erläuft zu gehen. Hä? Der Grieper. Der Grieper. Warte, Tido. Jetzt, komm. Komm, fahr mal damit. Kannst du doch schon. Nee, das ist meine Kamera. Tidos erste Zitrone. Bitteschön, Tido. Eiskalt. Ja, nee, das ist gut. Die Schale brauchst du nicht essen. Gib die her. Guck mal. Guck mal, beiß mal da rein. Und nicht in die Augen rein. Guck mal. Guck mal. Vielen Dank.